Du denkst, du hast nicht die geringste Chance, bumm, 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 nichts läuft mir schief und du kommst aus dem Tief, tanzt du den Peter-Pender-Tanz. Hüpf dreimal wie das Känguru, danach zwei Schritte zur Seite, so wie der Krebs im Nu, drei Schritte vor und einer zurück, schnell auf den Rücken für dein Meisterstück. Roll wie ne Tonne, als wärst du kugelrund, spring wie ein Floh, als gäbs keinen Grund, halt den Atem an, spring nach links und dann. Und das ist der Peter, ich schwöre, das ist der Peter, das ist der Peter-Pender-Tanz. Nochmal. Nochmal? Du machst jetzt die Augen zu. Gute Nacht, Peter-Pender. Gute Nacht, Daddy. Gute Nacht, kleiner Schlafgut. Träume was Schönes.